Juhu! Aufzuschießen! Ich schieß nicht, ich zieh nicht! Ich ergebe mich! Officer Piccolo, tut mir leid! Muss halt Popo dran glauben! Gut! Pisch dich! Dreckiger Kunde! Also ey! Pugh, stell dich vor, wir haben ja ein Comeback zu feiern! Comeback! Ja, ich bin wieder für heute... Popo Klopster! Let's play dabei! Halt, Maul, lass ihn aufrollen! Vorstellen! Aufrollen! Aussprechen! Scheiße! Gut, da haben wir noch unsere altbekannten Popo mit seinen altbekannten braunen Streifen an der Hose! Ey, schlag mich nicht, Popo! Was willst du? Popo geht entfällt! So, egal! Also Leute, ich wollte euch nur folgendes sagen... Wir fangen nicht... Juhu! Der Popo! Sprich mal auf! Sprich mal auf! Wie das aussah! Wie das aussah! Apropo! Egal, komm, wir mach's mal! Okay, sorry, gut, also... Ich hab mir so gedacht, wir drehen jetzt ein Stündschinder, ne? Stündschinder, du? Wie glaubst du Türen rein? Weil ich die Plätze nur im Momentar hatte! Okay, halt die Klappe! Ich will jetzt drehen! Drehst du? Ja, wiederreden! Komm, ich hab mich alle angucken! Okay, komm, komm, komm! Und ich hab mir sogar diesen Part etwas vorgenommen! Beziehungsweise in dieser Session! Ähm... Pfff! Oh, warte, okay, okay, ist gut! Ich hab richtig viel Spaß mit Kobelstone! Also... Kobelstone! Ähm... Ich werd in diesem Part etwas bauen! Und wisst ihr, was ich bauen werde, die Jungs? Ein Penis! Ich baue einen Friedhof! Oh, ja! Für den Anderthäker! Und dann komm ich mit dem Anderthäker wieder! Ne, oh, Scheiße! Mann, Schöcker! Mach ich heute die Kirre! Also, wir bauen jetzt erstmal hier die Sachen ab! Schöcker, bist du dabei? Jo, Melonas! Ja, deine Mama hat auch dicke Melonas! Regi, warum farmst du das ganz unten ab? Das ist, weil es am besten ist! Nein! So? Das wächst ja gar nicht mehr nach! Halt die Klappe! Der ist gleich die Tür vor mir zugemacht! Lappen! Nee! Du mit dein zweit... Junge! Was? Wer muss denn nicht immer... Ach so! Ups, ne, ich hab die Melonen! Ja, ja, tschüss! Bin ich voll am Abnutzen! Ich bin nicht Breaker! Ich hätte gern ein Doppel-D-Blödschen, Popo! Der Breaker-Breaker kommt nicht mehr! Bam, bam! Haut erstmal ihre dicken Möbs auf die Theke! Ah, der Nesti, so gut! An der Stelle grüße wir nochmal, Nesti, ganz gut! Alles schön winken! Winke, winke! Winke, winke! Winke, winke! Pfff! Popo, so ein richtiger Gypsy! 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 Winke, winke! Winke, winke! Oh, die Sonne geht unter! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Willkommen im Spotlight! Steig in den... Hey! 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 Jungs! Ich schlafe jetzt drinnen und ihr könnt draußen schlafen! Hey! Ich brauche Moston! Hey! Ich brauche Moston! Ich brauche Moston! Ich brauche Moston! Ja, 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 ich habe... Gut! Wo soll ich den Friedhof bauen, Jungs? Ja, keine Ahnung! Erstmal will ich mein Bett haben! Unterm Haus! Erstmal will ich mein Bett haben! Wir haben Popos Bett geklaut! Sucht Popos Bett! Find da lohnt 2 Euro! Okay, dann schlacht nicht mehr im Sucker ab! Ich hab's nicht, Mann! Popo, guck mich die so schief an! Ich steck dir die Fackel in den Schwarzner Arsch! Plopp! Haha! Wie das aussah! Popo schrieg mal in deiner Arsch Richtung! Das hat Pew! Das hat Pew! Hier, komm! Näher ran! Näher ran! Pew, wer bist dich? Autsch! Boah! Weiter vor! Bisschen weiter vor! Boah! Boah! Du wirst grad gebraten wie ein Hähnchen! Oh! Oh, das ist schon Kussborn! Jetzt schon dein Herz! Krrk! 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 Die Menschheit ist jetzt her! Das war Dings! Pew war das, der hat dein Bett geklaut! Nein! Du klaust mich irgendein Bett von euch! Ich hab auch kein Bett! Das ist jetzt mein Bett! Boah, ich kann nichts machen, Mann! Popo, komm zu mir, denn es wird! So! Pew, ich komm zu dir! Hey, wo sind die Fackeln? Hallo, ich brauch Fackeln! Früchte auch! Fackeln! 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 Hallo, wer hat Fackeln? Oh, scheiße! Ich hab keine Fackeln! Und der fragte dich bestimmt, warum ich jede zweite Sekunde lief! Warum liefst du jede zweite Sekunde, Saka? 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 Ich hab Saka probiert! Ich hab Saka probiert! Ich hab Saka probiert! Ja, und das lustige ist, irgendwie hostet ja Saka den Server, aber der kann sein eigenes Server nicht betreten! Regi! Ich mach Kamikate! Regi! Junge, muss mir nicht folgen! Alter, was los? Ich weiß ja, dass ich braun mal geht bin, aber das bei Männern klappt, hätte ich nie gedacht! Regi! Was denn?! Lass da hinten den Friedhof bauen! Ja, okay! Hier? So Undertaker-Style? Nee, nicht auf der Insel da hinten! Ach, auf der Insel! Wie auf der Insel? Ist doch voll schwul! Nein, nicht auf der kleinen Insel, sich mal da hinten! Achso! Nein, lass dich mal in der Nähe des Hauses bauen! Was hältst du hier von? Wie sieht das denn aus? Halt die Kraft! Ja, lass mal hier auf dem Wasser bauen! So oft wie du schon gestorben bist, dann Creeper! Du siehst doch aus, ey! Lass mal hier bauen! Ja, mit Holzboden! Ja, mit Holzboden! Mach mal hier erst mal dorthin überall! Weil jetzt auch was müssen wir ja ganz viel dorthin! Was müssen wir jetzt hier hinten haben? Alles voller dorthin machen! Warte mal, ich bin mal kurz weg und sofort updaten! Fortupdate! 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 Zirka, in der Öffentlichkeit kurz ist es aber nicht schön! Ich mach doch gar nix! Das ist genau wie diese Leute, diese Wildpinkler, die immer hier in Schildbädern! Wildpinkler! Halt Maul! Du bist ja auch einer von denen! Ey! Du stirb! Halt Maul! Zirka, das sind meine Videos! Ich hab das Recht zu kicken! Du hast das Recht zu schweigen! Danke! Okay! Ja, dann kann ich auch gleich dich sauer zu machen! Alles was ich sauer zu machen kann und wird gegen sie vor Gericht verwendet werden! Toto sagt Po, bist du jetzt glücklich? Denn ich schlafe schon seit Tagen nicht mehr wegen dir! Denn du nimmst keine Rücksicht! Ey! Der will dich denn beschäftigen! Nächste Gänzen die Tage und Wochen! Oh, ne Spinne! Jetzt hast du eine Spitzacke im Kopf ey! Wie, wo ist ein Spinne? Hier, die macht hier ein bisschen Polo-Dance! Achso! Du wirst auf mich! Robo-Dance! Robo-Dance! Guck mal! Guck mal! Die schiebt sich gerade! Sie facken in den Arsch! Komm! Popo gegen die Spinne! Wer gewinnt! Round one go! Oh so! Popo drüber! Schade! Schöne Euro! Schöne Euro! Guck mal Alter! Komm komm ich nach der Spinne! Ich bin richtig lieb! Greif keinen an! Komm Komm Popo greift dir direkt die Spinne an! Ja! Greif nicht an! Ah, ganz! Oh, Popo! Keine Ausreden hier! Popo! Irgendwie können die Tiere nicht leiden! Kann das sein? Ja, sie Creepo können mich nicht leiden! Du sagst nur Stichwort Breaker! Bist du tot? Bist du tot? Alter, nein! Server Lake auf dem Internet, man! Ja, ich glaube nur gerade was! Was?! Mit einer großen Bambusleitung! Bist das du Mongo, ey? Original aus dem thailändischen Regenwald! Ja, ich kann auch gerne so was zu machen, wenn du willst! Du bist der Beste, wusstest du das eigentlich? Du! Hehehe! Mann und Drog! Puging Skeleton! Ja, was kann ich mit Clay machen? Ja, was kann ich mit Clay machen? Ja, nein! Nein! Ich kann mich nicht mehr machen! Ich kann mich nicht mehr machen! Nein! Ne, ja, was kann man mit Clay machen? Ja, Brickstone, dann mit Kamin, dann kann man sich... Ja, da brauche ich mich nicht mehr so... Ja, da brauche ich mich nicht mehr so... Ja! Ich? Ich? Ja! Ich brauche Clay ab! John McClane! Das ist John McClane! John McClane! John McClane! Nagatomi Plaza! Hier, warte mal! Das ist John McClane! Das ist John McClane! Stürb langsam! Wenn du den Film nicht gesehen hast, dann brauchst du mir genau wie Rocky nicht auf die Augen zu kommen! Junge! Wegen hier! Clay! Ich habe von... Der Clay ist für dich! Nein! Der Clay ist für dich! Du kannst dich schön in die Box tun! So circa! Ja, in meine Box! Und mach dir nicht die Löcher zu! Hilfst du mir, Popo? Alt macht ihren Skeleton drin! Skeletor? Skeletor sind wir hier bei Himmel in Wasser? Ich bin schon ein Gräser! Flipper! Ach nee, Flipper! A, ne, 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 Flipper! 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 Ich habe mich aber nicht auf den Server drauf! Ich meine, erst mal was drauf, downzuladen! Ich meine, erst mal was drauf, downzuladen! Es ist ja unglaublich, was für Heavy Legs hier sind! Downzuladen! Warte, Heavy Legs? Dann liegt es an deinem Minecraft! Nein! Wenn ich was abbaue, dann dauert das zehn Jahre, bis es erstmal abgebaut wird! Ok, ich... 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 das gleich behoben! Mein Gott, ey! Verdammte Scheisse! Wie gesagt, ich kann ihn auch zumachen, wenn du willst! Wer kann machen, machen! Wer kann nicht machen, sprecken! Wer kann nicht machen, sprecken! Wer kann nicht machen, sprecken! Der Streibener! Ne, Popo! Hä? redet hübsch europäische drüben Auge Komm du, komm du, komm du, du musst aber den Seiten nicht liegen Scheiß Gapador Komm du, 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 komm du Borscht vor, Borscht vor, Borscht vor Borscht vor, Borscht vor GORADOS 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 Du, mich schreist du aus Lass mich Piu, was das denn? Ich hab keine Hosen lang Ich hab keine Hosen Ich bin unter rum nackt Mach ich deine Hose? Ey, willst du mich verarschen oder hast du jetzt grad meinen Iron benutzt? Ich? Ja, du Nein Sorka, das ist der Nächste Ey, Piu, ich hoffe du weißt, wie der Sorka letztes ausgerastet ist, als Daniel seine Sachen genommen hat Eben, also das würde ich nicht tun Juhu, komm der fünftige Leitung nu Guck mal Chill, ich mach grad was Ich knisch mich die ganze Zeit durch die Erntblöcke, was ist da los? Hast du das gesehen, Popo? Ich hab dir die ganze Zeit hier rum Hast du das gesehen? Ich hab ganz viele Iron Sachen, hab ich dir gekauft Hör mal auf, ey, brauchst du dir den Binnen nach mit deinem Paarungsschrei Livestream! Ey, Popo, geh mal hier ähm Anschaffen, nein nicht anschaffen, geh mal ähm Anschaffen Endermans Young Warum? Weil ich ein Fortress versuchen will Was brauchst du? Und dazu brauch ich Enderaugen Was brauchst du? Einen Fortress Hä? Ich brauch Enderaugen Er will ein Fortress zu lappen Ey, ganz ehrlich, wie wärs wenn du hier aufhörst die ganze Zeit zuzugucken Und mal hier die Löcher stopfst Ich hab keinen Dreck Eigentlich ist es hier voll Fräulentausch Eigentlich müsstest du hier arbeiten Ich weiß noch nicht mal was du willst Ja mach ich einfach mal hier Was? Soße? Ich will keine Soße haben Wo kannst du meine Käse sagen oder haben? Bah! Popo, isen Kinder anwesend! Interessiert mich ein Scheißdreck Oh, ja, es kalt ist Eiskalt, die Langnese Schon in jungen Jahren hieß es Fahrrad frisst Scheiße Sag mir einfach, was ich machen soll Stoff die Löcher und mach dir mal ein bisschen Platz Hol dir Dreck Was? Genau, hol dir Dreck und geh auf Endermesser Guck mal, ich mach einen auf Usain Bolt, Daniel Daniel Und? In wie viele Minuten hab ich 100 Meter geschafft? Na ja Usain Bolt Also von Usain Bolt So ein bisschen entfernt Weißt du, ich hab mal so einen Typen in der Klasse, weißt du, was er gesagt hat? Ah Der meinte Usain Bolt kann so schnell rennen, dass er durch die Zeit laufen kann Der hat das ernst gemeint Als ob Doch, der hat das ernst gemeint Sorkermann, irgendwie back deine Truhe grad rum, die ist dauer auf Jaa Das Machen wir nicht's machen Deswegen hab ich auch zugegriffen Deswegen hab ich auch zugegriffen Jaa Jaa Jaa